Okay, Freunde, es geht weiter bei Creativerse. Und es klimpert der Country. Ja, pass auf. Jetzt war ich zuletzt nochmal unterwegs und hab ein paar Baum zerlegt. Aber grad zerlegt, gell? Nicht erlegt. Und zwar die Bäume hinter der Mühle. Ja, was ist denn da los? Direkt aus der Heimat. Da ist schon ein Loch drin. Da hab ich mich ein bissel durchgebuddelt. Aber da kommt noch mehr. Scheiße, na gut. Jetzt möcht ich allerdings erst mal in die Höhle gehen. Wie schaut denn da rum aus? Haben wir das vergessen? Kann das sein? Ja, es sprießt munter, gell? Allerdings könnt ich schnell mal da aussehen, ha? Meine Ruben. Ich glaub, die Samen sind da drin. Liegt das? Da haben wir nichts mehr. Na gut. Also meine Hake. Damals. Pass auf, auf der 7. Ja, und? Ach so, auf der 6, jetzt. Ja, sag mal, du Schwein, ha? Bist du blöd geworden? Und es hat zuletzt wieder ein kleines Update gegeben, gell? Das R40 Update. Da ist ein bissel was dazugekommen. Darunter neue Animationen für die Viecher. Ja, sag mal, jetzt werden wir rockig. Oh Gott, da wird ja nix mit die Ruben bei dem Sound. Pass auf, wie viel hab ich denn? 39. Ja, die scheiß 4 Sekunden, gell? Die haben sie leider noch nicht geändert. Du, gell? Reiß dich zusammen, gell, Schwein? Die eine Reihe wieder in der Moor, gell? Ja, da ist er schon wieder. Warte mal. Blödes Schwein. Weg mit dir. Ja gut, nehmen wir mit. Oh Gott, was hab ich gemacht? Scheiße. Ich wollt doch was anbauen statt abbauen. Du, sag mal, da vorne. Zum Moni wächst da nix, ey. Ja, sag mal, hört der Sound. Der passt ja perfekt zur Ernte. Ja gut, das passt jetzt einmal. Pass auf, jetzt werd ich jetzt mal mein Inventar ausräumen, bevor ich in die Höhle geh. Schwein, geh weg. Da hause ich. Ja, pass auf, mein Inventar. Tierisches. Ein Eau de Pixie. Das zieht bestimmt die Schweine an. Wobei, das da. Hab ich das nicht unter die Erze? Kann das sein? Die Erzkiste, denkt der Thomas. Glas. Also Dächer. Erst einmal weg. Rotes Holz. Das hab ich drüben bei der Scheune gebracht, oder? Schon, gell? Pass auf, Holz. Erde nemm ich mit. Aber was denn hier? Kanten oder Zaun? Zaun und Leiter. Pass auf, Glas. Was haben wir da rum? Pass auf, was hab ich gesagt? Glas. Slabs. Brauch ich so viel? Normal nicht, oder? Wobei, ich brauch ja noch irgendwelche Extraktoren. Wo haben wir die gehabt? Unter Maschinen, kann es sein? Extraktor. Allerdings grad der einfache. Wie schaut denn aus mit dem verbesserten? Der Superextraktor. Scheiße, dafür brauch ich ein Rezept. Obsidian. Frau Obsidian. Da haben wir's. Das könnt ich eigentlich, wart einmal, einschmelzen, gell? Schmelze ein, diesen Scheiß. Nicht das. Damit die anfangen. So, wir sind ja da. Und die Blättel verschwinden. Zu meinem Glück. Ja, Schwein, ich hab dich schon gesehen. Alter, da draußen. Oh, was ist da los? Ein Aufstand. Du, gell, schleicht euch. Sonst komm ich mit dem Messer. Ja gut, hab ich durchgeprügelt. Und es ist genau ausgegangen. Hätt ich nicht gemeint. Meine Knochen. Müssen wir da rein, in die Sammlung. Und dann hab ich gesagt, brauch ich Extraktoren. Ja, haut durch, ist ja wurscht. Eisensticks. Wart einmal. Noch Steine. Und das prügelt er wieder durch. So, seht das. Der Obsidian-Barren. Eine da. Meine Stickies. Die pfeffert ich da rein. Und ich könnt eigentlich noch Heiltränke vertragen, oder? Was sagst denn? 29. Adventure Gate, ja gut, das ist nei, gell? Da ist allerdings noch was nei. Ja, pass auf. Und zwar gibt's jetzt. Wo haben wir's denn? Scheiße, wo war das? Es gibt eine Neuerung. Allerdings find ich's nicht. Scheiße. Ein Altar, wird ja nicht. Pass auf, die Neuerung. Das ist da ein Sensor. Den hab ich allerdings noch nicht ausprobiert. Zu dem is des nei, seht das, der Mob-Spawner. Lot-Spawner. Könnt der nei sei. Ja, die Dinger muss ich jetzt mol ausprobieren. Irgendwann emol. Pass auf, ich wollt jetzt noch Tränke. Heilende Tränke, was hammer do? Dann nemme mer die hier. Blöme brauch ich. Blumen. Könne mer die geben? Die hammer in Massen. Jetzt hab ich 53 Heiltränke. Sollt lange. Also, die Same losse mer do. Un des wird schon lange, oder? Wobei des Holz. Auf des Holz bin ich net stolz. Deswegen weg damit. Was sagt meine Rüstung? Ja. So einigermaßen, gell? Wobei Schulter, hä? Für die Schulter. Schulterplatten. Kann ich mir die leisten? Aus Eisen. Obsidian. Leder, Obsidian und Miru-Ei. Hey, grüß dich. Und Obsidian. Krieg das? Nein. Wo hammer's denn? Also, hat er schon. Ja, ich weiß ja net. Meine Armschienen, hä? Pass auf, nochmal Obsidian. Ein Miru-Ei. Und zwei Leder, oder? Was? Etwas. Auf Reserve. Net, dass ich sag, gehn mer in die Höhle. Ja, muss ich. Oh. Is wieder finster. Aber das kann mer wurscht sei. Wie schaut denn do aus? Mein Leaf is noch do. Ich hab zwei. Und mein Aachster-Monster. Du bist wieder do. Ich hab ja mal zwei gehabt, gell? Aber die sin mer zuletzt schlüpfen gegangen. Pass auf, do war die Höhle. Und do vorne is mein Teleporter-Garten. An dem müssen die noch weiterbauen, gell? Ich mein, ich hätt noch ein bissel beleuchtet. Also zumindest in der Mitte. Ja gut. Die machen mer nach der Höhlenexpedition. Gehn mer erst mal do obi. Was sagt mein Schwert? Halt noch, oder? Schwein, hammer ein Problem. Wobei, mir fallt noch ein, ich hab was vergessen. Etwas hammer vergessen. Und zwar Explosives. Meine Stachelbomben. Explosives. Acht hab ich noch, scheiße. Kann ich mir noch eventuell welche craften? Explosivbomb. Armor Piercing Bomb. Da Unterschied? Stun Bomb. Pass auf, Crystal Shard. Das hammer, gell? Schießpulver. Wart einmal, Erz. Hammer da rum. Und Leder. Ja. Bissje was geht schon. Jetzt tu ich's allerdings do eina geh. Das Klump. Jetzt hab ich, oh, einiges, schön. Über 100 Bomben. Geht schon. Das sollt normalerweise lange. Für einen kurzen Ausflug. Oder die Höhle. Wobei das Leder. Schot net, oder? Du, sag einmal, meine Fackeln. Möcht ja was sehn. Ich glaub, die war relativ tief, oder? Zumindest dem Anschein nach. Gibt das blöde Miru. Alla Miru. Ja, du net, du Blender. Wer? Bist du blöd? Meine Heiltränke. Tu mir die her da. Da rund wird's kritisch. Mit die Kreaturen. Oh. Viermal gleich. Oh. Aber großzügig. Ja, was soll denn das sein? Es könnte sich um ein neues Viech handeln, gell? Durch das Update. Obsidian, ja, ganz gut. Pass auf, Obsidian. Zwei Stück. Ja, mehr haben wir nicht.